Willkommen vor den Empfangsgeräten. Ich bin Mongols Jakob von den Frakta und ich bin wieder in Total War Warhammer. So. Men, we must attack. Into battle. Ach ja, genau. Das ist das ideale Kampfterrain. Jo, was soll's. Ready, yes, General! Sir! Seek Mark for the Emperor! Swordsman! Witch Hunter! Look to the sky! For Heldenhammer! Rexguard! Die ziehen wir mal an die Seite, um diesen Riesen zu erwischen, der da mit Steinen werfen will. Genau, den da. Zyklop. Battle Wizard. For Heldenhammer. For the Empire. Rexguard Knights. At speed! Kann ich mir bedingt lustig finden. The ground quakes! For skulls to arms, man! Sigmar calls! Take it down! Suddenly, guys! Headstrong!
The power of life is mine! We are Sigmar's heirs! Ja, zumindest ist er jetzt erstmal beschäftigt. Accuse them! The Empire! I am its vessel! Sorcery! Call France! Sieht jetzt irgendwie ziemlich klein aus. Egal, er hat's geschafft. Moving faster. Yes, General. We are Sigmar's heirs. Da brennt aber nichts. Standarte hin oder her. Standarte wird da gar nicht angezeigt. Ready for war! Rexguard Knights! Okay, ich würde sagen, es reicht. Aber es knapper Sieg. Gar nichts war der knapp. Gebabbelt's. Gut, wir haben ein bisschen geblut, gebe ich ehrlich zu. Entscheidend ist aber, dass sie vernichten geschlagen wurden. Gut, vernichten jetzt. Wieso hat der überlebt eigentlich? Na egal, wir haben seinen Steinschmeißer platt gemacht, zwei seiner Minotauren und das restliche Kropfzeug. Kann keine Schlacht durchstehen. Und ist denn der bitte schon so schnell verschwunden, dass wir den nicht erwischt haben? Hm.
So oder so, wir müssen sie angreifen und wir haben noch den Nebeneffekt, dass die anderen Fraktionen das ja gut finden, wenn wir die platt machen. Bring me to my men. Make haste, men. Summon the Elector Counts into battle. Gucken wir gleich mal. Normalerweise, genau, Rothörnerstamm finden sie sofort super. Genau, finden sie alle gut. Wie schön, wenn man sich bei den Nachbarn beliebt macht durch das Abschlachten von Feinden. Was wollte ich eigentlich nochmal bauen? Achso, ich wollte Geld sparen, damit wir mehr Tempel bauen können, damit wir die Verseuchung aufhalten können. So? Und mit der Verseuchung kommt ja die Korruption und dann gibt's, sind sie alle maulig. Ja. Mensch, kann der weit rennen. Praise Sigma. On march! To battle! Onwards! Not likely. The nation calls. Yes, my lord. We march! So, dann brennen wir jetzt nächste Runde noch das Nest. Ach, die Spinne doch. Fangen die jetzt miteinander Krieg an? Ach, es sind doch Narrekinder. Das war schon wieder mit dem Geld. Und da sieht man den anderen Vorteil, dass ich das geskillt habe, dass der schnell Truppen ausheben kann, beziehungsweise regenerieren kann. Men, we must attack! Ist natürlich der Punkt, ist nicht ganz unberechtigt, ist es schlau jetzt mit den Gobbos und Krobis Stress anzufangen, mit dem Grünhäuten, wenn einmal mal Autobrechen vor mir wieder hinkommt. Wenn ich doch gerade erst eine Chaos-Invasion ankündigt bekommen habe.
Es wäre natürlich nicht schlecht, wenn ich ihn so ein bisschen noch schützen könnte. Auf der anderen Seite ist es halt unheimlich wichtig, dass der egal, wer macht das jetzt? Dass er das auch wirklich durchsteht. Gut, die hätten wir. Dann kann sich der Imperator nicht gleich den Zug nassen. Ah ne, wenn man da, dann geht's lang. Sigma compels us onward. Wichtiger erstmal. Das Mondland ist eigentlich ganz gut geschützt, aber Wurtbart besser zu schützen ist auf jeden Fall eine schlaue Idee. Die mögen uns halt nicht. So. Also, ob das jetzt Sinn macht, hin oder her, ich will die aus meiner Flanke raus haben. By the Comet! To battle! To arms! The Empire! On march! What does the Emperor bid? No, sir! It is war! Ulrichs Hill! Ist halt echt die Frage, lohnt sich das eigentlich? Ja, komm, wir kämpfen das, weil ich das sehen will. So oft kämpfen wir hoffentlich nicht gegen die Grünhäute. Das schauen wir uns mal an, die Schlacht. I command here. I am Franz. They will obey. Ja, ja, du bist der Franz. Das haben wir schon verstanden. Gut, ich würde sagen, ich setze einen Cut. Wir sehen uns gleich wieder. Tschö.